Also hier ist Gepäckausgabe, ja. Der eine ist delayed, zwei sind Gepäckausgabe. Nur diese zwei Gepäckausgaben fehlt der Gepäck der Ermordeten übrigens. Und die Ermordeten selbst auch. World Trade Center, ja. Die United Nations geht an die Task Force international und der frisst gut mit, ja. Von Amerika aus, ja, mit Pazifik, NATO und der Rest. Nur eine Frage zum Gate, ja. Nur startet hier nicht. Es startet hier nichts. Hier fliegt nichts. Nichts fliegt hier. Lassen Sie keine Projektionen auf den Kamera und im Gehirn durch die Implantate und Bestrahlung auf, ja. So intelligent sind Sie mit diesem Dreck-Computersystem oben, unten und der Medizin und allen anderen auch nicht mehr, ja. Ich meine aber, den Herrn Gashi dürfen wir ja Militärtransport, International Red Cross, UN, NATO, Business and Profit, ja. Dann darf man immer wieder Militärtransport und in unseren Netzwerken in diesem Land, ja, mit den anderen weltweit, darf man immer wieder verstellen, ja. Die Daten zurückdrehen, internationale Daten nach Holocaust aussuchen. Das ist ja okay für das amerikanisch, deutsch, russisch, arabisch, schweizerisches Abschau mit dem Asiaten, ja. Dreckige Rassenköter eines Nichtsnutzer auf dieser Welt.